vorhin haben wir so schön lange rumgemacht bis wir so richtig das optimale licht für uns heute hatten erst hatten wir auch noch mit dieser wunderschönen oma lampe rumhantiert aber haben wir uns doch entschieden dass die ausbleiben das ist das licht so wunderbar hat sich auch so viele mühe damit gegeben ein dankeschön wie heißt er michael an michael an den beleuchter für mich jetzt das lied vom beleuchter ich bin gern ein beleuchter in einer dunkelheit noch lieber ein befeuchter in deiner trockenzeit ich bin gerne eine stütze kurz bevor du fällst bin ich zu irgendetwas nütze damit du dich behältst und mich nicht in die ecke stellst was würdest du denn machen wenn ich nicht bei dir wär da sind so viele sachen die wären dann nicht mehr kein clown in deiner pause kein sklave der devot dir dient und auch zu hause kein nützlicher idiot und wenn dich wer bedroht keine renter in der not doch mach dir keine sorgen ich denke nicht daran nicht heute und nicht morgen und auch nicht irgendwann mich von dir zu entfernen ich weiß gar nicht wie das geht und das erst noch zu lernen dafür ist es längst zu spät ich werde dir weiter leuchten damit du etwas siehst werde weiter ich befeuchte wenn es dir zu trocken ist ich werde mich beschützen damit du dich sicher fühlst und du darfst mich benutzen mit mir machen was du willst das stimmt